habe nun ach, Juristerei und Medizin und Philosophie und leider auch Theologie durchaus studiert, mit heißem Bemühen. Da steh ich nun, ich armer Tor, und bin so klug als wie zuvor. Nenne mich Magister, nenne mich Doktor gar, und ziehe nun schon an die 10 Jahr Land auf, Land ab und quer und krumm meine Schüler an der Nase rum und sehe, dass wir nichts wissen können. Das will mir schier das Herz verbrennen. Zwar bin ich gescheiter als all die Laffen, Doktoren, Magister, Schreiber und Pfaffen. Mich plagen weder Skrupel noch Zweifel, fürchte mich weder vor Hölle noch Teufel. Dafür ist mir auch alle Freud entrissen. Bilde mir nicht ein, was rechts zu wissen. Bilde mir nicht ein, ich könnte was lehren, die Menschen zu bessern und zu bekehren. Doch habe ich weder Gut noch Geld noch alle Herrlichkeit der Welt. Es möcht kein Hund so länger leben. Drum habe ich mich der Magie ergeben. Ob mir nicht durch Geisteskraft und Mund manch ein Geheimnis werde kund, dass ich nicht länger sagen muss mit saurem Schweiß, was ich nicht weiß, dass ich erkenne, was die Welt im Innersten zusammenhält. Schau alle Wirkenskraft und Samen und tu nicht mehr in Worten kramen. Ach, säst du voller Mondenschein zum letzten Mal auf meine Pein, die ich so manche Mitternacht an diesen Pult herangewacht, dann über Büchern und Papier, trübseliger Freund, erschienst du mir. Ach, könnt ich nur auf Bergeshöhen in deinen lieben Lichte gehen, in Bergeshöhle mit Geistern schweben, auf Wiesen in deinen Dämmerweben, von allen Wissensqualm entladen, in deinem Tau gesund mich baden. Weh, steck ich in dem Kerker noch, verfluchtes, dumpfes Mauerloch, wo selbst das liebe Himmelslicht trüb durchgemalte Scheiben bricht, beschränkt auf diesen Bücherhauf, den Würmenagenstaub bedeckt, den bis ans hohe Gewölb hinauf, ein angeraucht Papier umsteckt, mit Gläsern, Büchsen ringsumstellt, mit Instrumenten vollgefropft, Urväter, Hausrat, dreingestopft. Und fragst du noch, warum dein Herz sich bang in deinen Busen drängt, warum ein unerklärter Schmerz dir alle Lebensregung hemmt, statt der lebendigen Natur, da Gott den Menschen schuf hinein, umgibt in Rauch und Moder nur dich Tiergerippe und Totenbein.